Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. Heute spreche ich über ein Thema, das mir schon Herzklopfen bereitet und ich weiß auch gar nicht, wie die nächsten 20 Minuten gehen werden. Ich bin etwas nervös, wenn ich ehrlich bin, aber ich möchte über dieses Thema sprechen. Und zwar, wie du vielleicht weißt, war ich für acht Jahre lang in einer narzisstischen, sehr toxischen Beziehung. Und ich habe in dieser Zeit sehr viel gelernt und ich möchte dir ein bisschen Einblick geben in diese Zeit, wie die Beziehung war, wie ich mich gefühlt habe, welche Dynamik da war und aber auch, was mir geholfen hat, wie der Wendepunkt kam und ja, wie ich Heilung fand. Also schön, dass du hier bist und die nächsten Minuten mit mir teilst. Ja, ich weiß irgendwo gar nicht, wo anfangen, aber wir fangen beim Start an und zwar, wie begann das Ganze? Es war damals so, ich war sehr jung, ich war 17 Jahre alt und mir ging es zu Hause nicht gut und ich habe mich sehr stark abgelenkt. Zum einen, durchdem ich gute Noten schrieb, aber zum anderen auch, indem ich viel wegging. Also ich ging sehr viel feiern und suchte einfach Spaß irgendwo und gute positive Emotionen, um dem ganzen Schmerz zu entfliehen. Und so habe ich auch tatsächlich nach Halt gesucht und nach Liebe gesucht und bin auf diesen Menschen gestoßen, damals auch noch sehr jung. Und wir haben damals gemeinsam in der Küche gearbeitet und haben sehr viel Zeit miteinander verbracht, also in der Küche und auch dann beim Weggehen. Und wir hatten auch sehr viel Spaß, ja, und es war so am Anfang einfach, ja, wir hatten Spaß, wir haben sehr viel unternommen, teilweise eben auch mit seiner Familie. Und ja, ich habe mich tatsächlich sehr stark nach einer Beziehung gesehnt und die dann auch in meine Realität geholt. Und ja, ich war einfach angezogen, einfach so für mich war es in dem Moment einfach der Retter, weil es mir so miserabel ging. Und ich hatte wie ein verletztes Herz und das hat in dem Moment auch diesen Narzissten angezogen. Wenn wir verletzt sind, dann ziehen wir meist wen an, der uns wie retten kann und wie im ersten Moment aus etwas helfen kann. Aber das bringt dann meist keine gute Dynamik und wie es bei mir eben war, eine sehr toxische Dynamik, eine starke Abhängigkeit. Zu dem komme ich dann später. Und ja, ich war das komplette Gegenteil von der, die ich heute bin. Ich war absolut nicht selbstsicher, ich war unsicher, ich war innerlich zerrissen, ich kannte mich überhaupt nicht und ja, war einfach ja sehr unsicher in mir. Und das natürlich war dann die Angriffsstelle. Wie ging es mir in der Beziehung? Hm, Ich habe mich sehr oft nicht gesehen gefühlt. Ich habe sehr viel gemacht, also im Haushalt. Ich habe geplant, eingekauft, organisiert, aber ich wurde oft einfach gar nicht gesehen. Oder eben, wenn ich über Emotionen, über Dinge sprechen wollte, dann habe ich mich da auch absolut gar nicht gesehen gefühlt. Mein Nervensystem war wie in Dauerspannung. Ich dachte mir, das ist das Verliebtsein. Aber selbst nach Jahren klopfte mein Herz noch. Und das war wirklich das Nervensystem, das einfach immer angespannt war. Und so auch wie wie ein Liebeshormon, würde ich das jetzt beschreiben, das da war. Und ja, mein Herz war einfach komplett ständig am Pochen und nicht ständig, aber oft, bevor wir uns gesehen haben. Und es war so wie Schmetterlinge im Bauch. Und dann natürlich kamen diese besonderen Momente, die Überraschungen, die Rosen, das Ausführen ins schicke Essen, die Geschenke und. Und ich dachte mir, das sei Liebe, doch in Wirklichkeit war das Kontrolle. Und ja, ich habe mich gefühlt, als wäre ich komplett selbstverständlich. Und ich merkte, wie ich mich mit der Zeit immer mehr und immer mehr verloren habe und mich auch immer weniger mich selbst kannte. Und da gab es so eine Leere in mir.
Und ich habe das damals noch gar nicht benennen können, aber jetzt, wenn ich eben zurückschaue, dann weiß ich, dass das Leere war. Und mit der Zeit wurde ich immer, meine Energie ging runter, immer mehr. Und ich habe das nicht, die Zusammenhänge nicht verstehen können. Und meine Freude ging verloren und es war wie eine innere Depression, die sich mehr und mehr ausbreitete. Und ich habe mir so wie im mir selbst ein Gefängnis gebaut damals. Das war wie so ein unsichtbares Gefängnis, denn ich wollte mir keine Hilfe holen. Ich dachte mir, das wird schon. Ich hatte irgendwie auch noch Hoffnung an die Beziehung. Und äußerlich war es irgendwo schön, weil wir wurden von vielen auch als das Paar gesehen. Aber innerlich ging es mir miserabel und es war wie eine Hölle. Wenn ich es heute beschreiben würde in einem Wort, dann war es die Hölle. Puh. Du merkst schon, da kommen noch Emotionen hoch, auch wenn ich mittlerweile davon geheilt bin. Aber wenn ich zurückdenke, dann macht das noch mit mir etwas, absolut. Und ja, da war einfach eine sehr starke Angst da, ja. Wer bin ich ohne ihn? Wer bin ich ohne die Beziehung? Ich bin doch niemand. Und oft dachte ich mir auch wirklich, dass ich verrückt bin. Und das wurde mir auch von ihm bestätigt. Er hat mir dann auch oft gesagt, ich bin total verrückt. Und er hat mich auch wie so nach oben getrieben, weil da einfach ganz, ganz viel Wut auch hochgekommen ist. Und ich war wirklich jemand, wo ich mir dachte, das bin doch gar nicht ich. Und so habe ich mich Schritt für Schritt immer mehr verloren. Warum bin ich geblieben? Wie du vielleicht schon hörst, ja, da war eine starke Abhängigkeit da. Da waren auch Gedanken da, wie, wer bin ich ohne den Menschen? Ich bin doch niemand. Das ist alles Scham, die in uns ist und die diese Gedanken dann hochbringen. Und auch ich war voller Ängste, weil ich dachte mir, was denken die anderen? Was denken die Leute, wenn ich aus der Beziehung rausgehe, wenn ich das beende? Dann habe ich versagt. Das waren auch Gedanken, die mich auch einfach aus der Familie geprägt haben, einfach auch aus der Kirche. Ja, dass ich versage, wenn ich aus dieser Beziehung gehe. Und so war das ein Riesendruck. Ich spürte auch irgendwo die Erwartungen um mir vom Umfeld, dass wir irgendwann heiraten würden. Und das macht es natürlich das Ganze immer schlimmer und mit der Zeit wurde der Druck immer größer und immer größer. Und ich war so, das muss irgendwie irgendwo funktionieren. Und ja, so hatte ich auch irgendwo noch Hoffnung, dass es irgendwo besser wird, weil wir haben dann ja sehr viel gestritten, aber dann uns irgendwie wieder versöhnt. Aber es gab dann nie wirklich eine Veränderung. Es waren nur Worte, aber eben in den Daten gab es kaum Veränderung. Und zwar war die Hoffnung da, und gleichzeitig die Realität hat anders ausgesehen, aber es war einfach die Angst und die Scham zu groß und die Schuld, um davon zu gehen. Und eben, es war eine starke Co-Abhängigkeit. Ich brauchte ihn sozusagen, er brauchte mich auch irgendwo. Also wir haben da ganz eine starke Abhängigkeit gehabt und konnten das nicht wirklich verändern. Und für mich kam auch eine Panik hoch, wenn ich mir dachte, gut, wenn ich jetzt diese Beziehung beende, was dann? Ja. Und so war das ein Kreislauf aus Hoffnung, Enttäuschung, Schuld und es war einfach keine Liebe, es war Kontrolle und es war eine Bindung aus Schmerz. Ja, wie war er? Hm, Von außen schien er, und ich sage das jetzt nicht um anzuschuldigen, sondern einfach um Verständnis zu schaffen und um Aufklärung zu schaffen, wie so eine Dynamik meistens aussieht. Ja, also nach außen, er war sehr locker, er war humorvoll, man lachte sehr viel mit ihm, er war einfach sich selbst, total sich selbst, hatte da auch keine Scham. Und ich glaube, das war auch das, was Leute zu ihm einfach angezogen hat, weil er einfach komplett authentisch war. Und ich habe mir ein paar Notizen gesammelt, einfach aus Aufregung. Deswegen siehst du mich manchmal einfach runterschauen. Ja, er war auch ein sehr stolzer Mann, ja.
Und das macht es dann auch so schwer, dass er dann nicht hingeschaut hat zu sich, also in seine eigenen Themen. Und er suchte wie eben die Fehler im Außen, weil er einfach innerlich auch diese Schwäche hatte und keine Fehler zeigen wollte und einfach nicht unperfekt wirken wollte. Und so war immer das Außen das Problem. Und natürlich ich war das Problem. Und in der Beziehung selbst war er total kalt. Er war emotional nicht verfügbar. Ich erinnere mich noch an ein Szenario. Mein Opa ist gestorben. Ich war natürlich in Tränen und es ging mir nicht gut. Er wusste davon, kam am Abend spät nach Hause, nach einem Abend mit Freunden. Und als er mich in Tränen sah, fragte er mich, was mit mir los sei. Und ich wusste gar nicht, wie ich reagieren sollte, wonach mir war. Das war so richtig ja, ein Herzensbruch. Und ja, ich sehnte mich einfach nach Austausch, nach Nähe, nach Intimität, also nach Emotionen, über Emotionen sprechen, über das sprechen, was da ist. Aber das war alles nicht möglich. Und manchmal hat er mich auch in das Lächerliche gezogen, mich ausgelacht, mich bloßgestellt, mich klein gemacht. Und ja, und ich zweifelte dann natürlich auch immer mehr an mich selbst. Und so habe ich mich Schritt für Schritt immer mehr verloren, aber auch, weil ich an die Zukunft festhielte und wir Pläne hatten, zu reisen, Dinge zu erleben. Und auch, weil ich an die Vergangenheit geschaut habe, weil ich zurückgeschaut habe und gedacht habe, ah, wir waren doch in Asien, wir waren doch in Australien, wir waren in Südamerika, wir haben die Welt bereist, wir haben so viele tolle Erinnerungen. Wir hatten Fotobücher, ja, das sind alles Dinge, die mich wie an die Beziehung hielten, ohne dass ich mir wirklich dachte, aber wie geht es mir jetzt? Was ist jetzt da? Hat diese Beziehung jetzt Potenzial? Und aber auch dann zu schauen, okay, verliere ich mich in ein Potenzial, denn es könnte ja besser sein, es könnte ja anders sein. Und das eben, ich habe mich immer an die Hoffnung und an die Zukunft und an die Vergangenheit gehalten, ohne dass ich mir wirklich gedacht habe, aber was ist denn jetzt da? Und ja, Schritt für Schritt verlor ich dann immer mehr Energie und wieso ich starb innerlich immer mehr ab. Und ähm, ja, was ich aus dieser Zeit gelernt habe und was ich verstehe, ich habe sehr viel gelernt und ich bin mittlerweile auch dankbar für diese Erfahrung. Ich möchte sie nicht wieder erleben und ich möchte, dass sie niemand anders erlebt. Aber was ich gelernt habe in dieser Zeit ist einfach, dass ich kann mir nicht eine gesunde Beziehung erwarten, wenn ich selbst meine Themen nicht anschaue und wenn ich mit ungeheilten Themen in die Beziehung komme, dann ist es nur eine Frage der Zeit, bis das rauskommt. Und wenn nicht beide Partner bereit sind, die Arbeit zu tun, die innere Arbeit und die Arbeit an sich, dann hat keine Beziehung eine Chance. Auch wenn nur eine Person das macht, wenn die andere Person das nicht macht, dann irgendwann verlaufen sich die Wege, ja, und die eine Person wächst der anderen einfach raus. Ja, und es braucht aber auch die Stabilität von beiden Personen, dass beide Personen auch stabil sind, dass sie sich kennen, dass sie wissen, wer sie sind und dass sie wie so eine Basis haben. Ja, dass ich auch weiß, okay, ich habe bestimmte Trigger, die ich mitnehme, die mitkommen aus meiner Vergangenheit, aus meiner Kindheit und dass die auch mit dem Wissen, dass die auch dann hochkommen werden, um eben immer mehr in die Heilung gebracht zu werden. Wenn ich mir dessen nicht bewusst bin, dann wird es sehr schwierig werden. Und auch der eigene Wert, der hängt nicht davon ab, von was ich leiste, wie ich aussehe, was ich tue, sondern der ist immer da. Wir dürfen uns nur erinnern, dass der eben immer da ist, unabhängig von allem, von dem Außen, ja. Und eben auch zu sehen, wie ist die Beziehung jetzt? Nicht, wie war sie und was wird sein, sondern wie ist es jetzt? Wie geht es mir jetzt? Und gibt es wirklich Chancen auch?
wenn ich die Realität ansehe. Und es ist manchmal sehr schwierig, wenn man in einer Beziehung ist, vor allem wenn man in einer toxischen Abhängigkeit ist, dann ist es sehr schwierig zu sehen, wie ist die Realität, dann sehen wir die Realität meist verzerrt. Und deswegen ist es so wichtig, dass wir uns da auch Hilfe holen, dass wir uns erlauben, Schwäche zu zeigen. In Wirklichkeit ist es ja Stärke, aber auch sagen, okay, ich hole mir eine Mentorin, eine Vertrauensperson, eine Freundin und spreche darüber und schau, was kann ich machen? Ja, wo kann ich ansetzen? Was kann ich verändern? Was kann ich tun, damit es mir gut geht? Was ist notwendig? Und das andere, was ich verstanden habe, ist, ich habe einen Narzissten angezogen aus einem bestimmten Grund. Ja, das ist nicht, weil ich das irgendwie in meinem Leben kommt. Nein, das hat einen bestimmten Grund, dass diese Person in meinem Leben ist. Und für mich war es einfach so, ich habe wirklich geglaubt, dass ich es nicht verdiene, eine gesunde Beziehung zu haben, eine langfristig gesunde, stabile Beziehung zu haben und dass ich nicht liebenswert sei. Und einfach, dass ich mir dieses Glück nicht verdiene, aus teilweise familiären und eben aus der Kirche, wo ich diese Glaubenssätze ein Leben lang in mir trug. Und ja, so durfte ich dann in die Heilung gehen. Nachdem es mir hauptsächlich mein Körper gezeigt hat, meine Emotionen haben mir es schon weit vorher gezeigt, aber ich hatte einfach nicht den Mut und ich dachte mir, ich habe auch gar nicht die Kraft, diesen Weg zu gehen und in mir zu schauen, auch teilweise, weil ich sehr viel Scham hatte. Ich mir dachte, was denkt eine Therapeutin? Und wenn ich mir eine Therapeutin oder eine Mentorin hole, dann ist das ja Schwäche. Aber in Wirklichkeit ist das Stärke, dann den Mut aufzubringen, das zu tun, das ist wahre Stärke. Und so habe ich mir dann auch einfach erlaubt zu weinen, auch einfach alles mir von der Seele zu reden, mit mir selbst ins Gespräch zu gehen, Freunde herzuholen, zu sagen, was da ist. Und ich war immer eine, die sich auf das Positive konzentriert und nicht gerne über das Negative und über die schlechten, negativen oder einfach die schwierigen Gefühle zu sprechen. Aber das ist so wichtig, denn wenn wir das nicht tun, dann übergehen wir das und es bleibt in uns und es zeigt sich dann eben mit der Zeit körperlich und wir fallen immer mehr in eine Depression und wir werden immer wenig lebendiger, wenn ich das so sagen kann. Ja, und auch die Zeit in der Natur. Nur in der Natur sein, das muss gar nicht sein, dass ich rausgegangen bin und laufen gegangen bin oder wandern oder was Aktives gemacht habe, sondern einfach nur in der Natur sein, spazieren, in der Sonne sitzen. Das allein reicht, denn die Natur, da können wir alles abgeben, auch wenn wir das nicht wirklich bewusst machen. In der Natur können wir ganz, ganz viel abgeben. Die Natur ist die beste Heilerin, die ist gratis und wir können einfach rausgehen und da wird ganz, ganz viel transformiert. Ja, auch wenn wir das dann nicht logisch die Zusammenhänge ganz verstehen können, aber das ist so, so heilsam. Und ja, ich bin dann, brauche gerade einen Schluck Tee. Ich bin dann ins 1:1 Mentoring gegangen, ganzheitliche Heilung. Und habe den Mut aufgebracht, hinzuschauen, welche Verhaltensmuster habe ich, welche zu einer toxischen Dynamik beigetragen haben, welche Emotionen sind da, um einfach auch zu verstehen, wer bin ich und in Verbindung mit mir zu kommen, denn ich war ganz weit von mir selbst weg. Und ja, habe dann auch bei meinem Selbstwert angesetzt. Denn wenn wir glauben, wir sind nicht liebenswert, wir sind nicht wertvoll, ein schönes Leben, eine schöne Beziehung zu haben, dann natürlich ziehen wir das auch an. Das passiert dann unterbewusst, aber den Selbstwert habe ich dann aufgebaut, indem ich begonnen habe, mich liebevoll zu behandeln. Das kann sein, dass ich mir mehr Pausen gegönnt habe, mehr Ruhe gegönnt habe, indem ich wirklich bei mir eingecheckt habe, was brauche ich denn eigentlich, was sind meine Bedürfnisse und darauf gehört habe.
indem, dass ich mir das gekocht habe, was ich gerne habe, indem, dass ich mich so kleide, wie ich mich gerne kleide, indem ich dorthin fahre, wo ich gern hinfahren möchte. Und dann sind wir auch schon beim Thema Lebensfreude, die Lebensfreude zurückholen, indem, dass ich das mache, was mich wirklich erfüllt, was mich begeistert und nicht etwas, um den anderen zu gefallen oder ja, etwas nachgehe tagtäglich, das nicht wirklich das meine ist. Also wirklich auch diese Selbstliebe praktiziert habe und nicht nur wie Affirmationen gesagt habe, sondern wirklich in die Praxis gegangen bin. Und ich habe dann in der Zeit auch, wo auch diese Trennung stattgefunden hat, dann habe ich sehr stark mit dem Universum, mit der geistigen Welt gearbeitet und habe einfach ja, mit dem Universum gesprochen und ich habe gesagt, okay, wenn das jetzt passiert, es fühlt sich so an, als bricht gerade meine Welt zusammen, aber ich vertraue darauf, dass es einen bestimmten Grund hat. Im Moment, ich konnte es nicht verstehen, ich hatte so viele Fragen, aber ich habe wirklich mit dem Universum gesprochen und da auch einfach die Verbindung gestärkt und auch das Universum gebittet, ja, schick mir Antworten. Und dann sind die in Form von Büchern, von Menschen, Freundinnen und so weiter gekommen. Ja, und habe da dann auch wirklich das Vertrauen praktizieren dürfen. Hardcore. Ja, also wie du schon hörst, es ist da steckt sehr viel drinnen. Und so meine Botschaft an dich ist, wenn du in einer solchen Situation oder in einer ähnlichen Situation steckst, dann, das hat immer einen Grund. Das hat immer einen Grund, warum das Leben dir diese Person schickt. Du kannst darüber journalen. Frag dich, was will mir das Leben gerade zeigen? Was darf ich gerade lernen? Und schreib darüber. So kommst du in deine Kraft, indem dass du verstehst, dass nichts ohne einen Grund passiert. Denn ansonsten geht's dir so wie mir. Ich bin sehr oft in eine Opferhaltung gefallen und ich habe mir gedacht, oh Gott, das Leben meint's nicht gut mit mir, es bestraft mich. Ja, aber so ist es nicht. Das Leben schenkt uns Herausforderungen, Personen, Situationen, wo wir wachsen dürfen. Und starte wirklich bei dir. Also geh nach innen und frag dich, was darf angesehen werden? Was darf jetzt in die Heilung gebracht werden? Die Heilung ist immer im Innen, die ist nie im Außen. Wenn wir sie im Außen suchen und versuchen, was wie zu überdecken, dann wird es mit der Zeit immer schlimmer. Ich habe das erlebt, deswegen sage ich das. Und die Sache ist auch, die Narzissten verändern sich nie. Deswegen, du kannst noch so lange hoffen und noch so lange denken, es wird anders, aber die Realität ist, sie verändern sich nie. Und unterschätze auch diesen narzisstischen Missbrauch nicht. Denn auf allen Ebenen zehrt dich und laugt dich das aus. Das kann bis in die Krankheit führen und noch weiter. Und genau deswegen ist es mir heute so ein Anliegen gewesen, darüber zu sprechen. Und wenn du wen kennst, die in so einer Situation steckt, in einer ähnlichen Situation steckt, dann teile das Video. Und denn es ist möglich, du hast Liebe verdient. Du hast es verdient, in einer gesunden, in einer glücklichen Beziehung zu sein. Das ist die Wahrheit. Und wenn es dich interessiert, näher an diesen Themen zu arbeiten, den Selbstwert aufzubauen und eben aus einer toxischen Beziehung rauszugehen, deine Glaubensmuster zu verändern, dann schreib mir sehr gerne. Du findest all die Angebote auf meiner Webseite und die Kontaktdaten. Es würde mich sehr freuen, dich zu begleiten in diesem Prozess. Und ich danke dir, dass du heute hier warst. Lass mir gerne ein Like hier, wenn dir das Video gefallen hat. Und wir sehen uns bis zum nächsten Mal. Bis dann.